Ja, irgendwie ist mir jetzt grad die Laune vergangen, ehrlich. Was da noch wenigstens runnerkommen tät, der Trottel. Aber das ist ja so. Das ist gleich zwei von den Deppen. Nö. Wir verrammen zuerst. Ehrlich gesagt, ich mag heut gar nicht mehr aufnehmen, weil das ist schon wieder vorbei bei mir. Kotzt mich schon wieder an. Naja. Das, was ich gesucht hab, hab ich erst nicht gefunden. Wenn man wenigstens sagen kann, man hat eine Waffe, weißt? Naja. Ganz überladen sind wir ja noch nicht, gell? Nein. So. Die zwei Türen haben sie uns eingedäpscht. Da brauchen wir zwei Türen. Lehm brauchen wir. Da fertigen wir uns mal acht Stück. Okay. Wo jetzt da die Steinplatten da? Okay, besser wie gar nix. So. So. Heißt nur, dass wir das Haus oder die Scheune zumindest drei Block hoch ein bissel verbessern. So. Man gut, jetzt beim ersten Blutmond wird nicht so viel passieren, gell? Aber dann für später. So. Na? Reparieren. Okay. Weil ich will se dann später alle da durchlocken. Und ich sag mit Absicht später. Weil jetzt werden einmal nur Grundlagen geschaffen. Genau, so schaut's nämlich aus. So. Genau, da einer. Ah, Lehm brauchen ma. Was heißt der Stern? Na gut. Dann machen ma uns einmal fünf Stück. Zerlegen bitte. Danke. So. Geduld müsst ihr halt mitnehmen bei mir. So, oder? Sehr schön. Dann zerlegen ma em den gleich da. Viel is in der Episode net passiert, ich weiß, aber zur Zeit steh ich auf gemütlich und es passt. Huck di nieder, schau zu, genieß und das passt dann schon. Mir haben ja Zeit. So, dann. Benutzen. Benutzen. Die Steine da nehmen ma noch mit. Da kommen wir runner. Genau. Und ich schau, dass das alles ein bissel solider da is, weißt? Wir können das dann später eh mit Pflastersteinen ausmerzen. Damit das ganze Grundgerüst ein bissel stabiler is. Oh. Cool. Das kenne mer alles brauchen. Im Prinzip. Das werre mer aa mitnehmen. Das brauchen mer. So. Dü, dü, dü. Ja, in der ersten Staffel wird sowieso nur viel hergericht und Sonstiges gemacht. Also, du brauchst da vom spielerischen Aspekt her doch net viel erwarten. Jetzt hätt ich mich fast selber verschluckt an meine eigenen Worte. Okay. Das machen mer aa später noch. Wir könnten doch Dass die keine Ruh geben können. Na, das is mer schon zu hoch. 26 Minuten. Das is im Prinzip gar nix. Wart a bissel. Ich sorg da unten jetzt einmal schnell für Ruhe und Ordnung. Oder auch nicht. Ach so. Du schon wieder, du geiles Ferkel. Ich würd sagen, das war mehr ein geiles Ferkel. Ja, und wie du siehst, sie nutzen jedes kleines Hindernis. Oder jede kleine Schwachstelle, so heißt's eigentlich. Gut, das is uns das Holz auch noch ausgegangen. Ja. Wir bauen den Zaun auf. Ja. Ah, da hinten sin noch drei Fässer, die kenne mer abbauen. Die Tür kenne mer verstärken. So. Haben mer jetzt schon wieder kein Holz mehr? Weißt, grad den wichtigsten Baustoff, was du eigentlich brauchst in dem Spiel, haben mer nimmer. Die Geier sind weg, klar. Naja. Das Spiel wieder zwei, drei Tag liegen lassen. Ich mein, zwei, drei Tag, ich hab jetzt schon wieder vorproduziert für 4 Wochen, für einen Monat. Und das in 4 Tagen zu je 1,5 Stunden. Ah, da kriegen mer Kohle auch gleich. Sehr geil. Ich schau nur immer wieder wegen Feind, weißt du, wie das ist. Ja, wir brauchen eine zweite Truhe auch noch. Und dann gehen wir mal ins Kochen, beziehungsweise ins Braten und Herrichten. Oder so. Haben wir noch einen dicken Baum in der Nähe? Ja. Der wär geil. Dann da holen wir uns den Schas. Dann legen wir den da. Benutzen. Ja, da geht schon ganz schön was aus, gell? Okay. Es sollt sich aber noch ausgehen. Der Baum. Ein bissel was brauchen wir doch noch. Ganz fertig sind wir da heut noch nicht. So. Ich würd sagen, jetzt haben wir mal alles beieinander, was wir brauchen. Oder geht's nur ein Baum aus? Ah,